hat ständig Blut am Knie. Schreit nachts, Mutti muss Pipi. Wer schlägt dauernd seinen Bruder? Schimpft die Schwester, dummes Luder. Was schreit dauernd, krieg ich Eis? Drückt sich vor den Abfallschmeiß. Wen wollt Gröni an die Macht? Meier, Mensch, haben wir gelacht. Nun ist der erste Abend angebrochen und alles bestens eingerichtet. Die Bagage liegt würstchensatt in Schlafsäcken. Die Väter sitzen um die ausglühenden Holzscheite in ihren Faltstühlen mit den runden Vertiefungen fürs Bier in den Armlehnen. Eine sternenklare Nacht ist aufgezogen. Rüdiger liegt bei den Eineiern und furzt deutlich im Schlaf. Eine Idylle. »Papa«, tönt es zaghaft aus dem Grumbach-Zelt. Stille. Pitt zieht desinteressiert an seinem Zigarillo. »Papa«, tönt es ganz leise. Stille. Pitt nimmt gelangweilt einen Schluck Weizenbier. »Papa«, haucht es geradezu herzzerreißend. Pitt zieht genussvoll am Zigarillo und setzt sein Weizenbierglas an. »Papa«, verweht es verzweifelnd wimmernd. »Pitt, jetzt geh doch endlich zu deiner Tochter und erschlag sie!« Annalina, das Mimöschen, ist früh abends weggedämmert, von Papa Pitt allerliebst zu Bett gebracht worden und nun wieder erwacht. Manchmal schreckt sie auch mitten in der Nacht hoch, gelegentlich früh morgens. Der Rest des Camps entwickelt dann üble Gewaltfantasien in den Schlafsäcken. Pitt Grumbach wuchtet seine etwas zu vielen Kilo hoch und schlurft zum Zelt, in dem seine Tochter Annalina wimmert. Seine Stimme wird zart und gurrt unverständlich. Annalina gurrt ebenfalls zart und unverständlich. Es entwickelt sich ein kleiner, brabbelnder Dialog, der leise verebbt. Der Herr Sutter und Schorsch schauen versonnen ins Lagerfeuer. Also ich hätte sie erwürgt, sagt der Herr Sutter zärtlich. Dann ist Pitt wieder da. Schorsch greift nach seinem Weizen und rezitiert leise ins Feuer hinein: Valerie, die will nie abends in ihr Bett, will noch plaudern, will noch singen, will noch auf und nieder schwingen auf dem Schaukelbrett. Schorsch seufzt gerührt von seinem eigenen Vortrag. Das muss ich Emily immer vorlesen, das ganze Buch, mit immer denselben Betonungen. Wenn ich was überspringe, das merkt sie sofort. Und irgendwann, Seite 16 oder so, dann schläft sie ein. Wenn ich Pech habe, erst beim 3. Durchgang. Aber wenn ich dann morgens mit ihrem Fuß im Gesicht aufwache. Ständig dreckige Klamotten und nach außen hart gesotten, innen aber weich wie Butter, klauen dem Hund sein Hundefutter, fressen ihr den Kühlschrank leer, sagen dann nur, kauf halt mehr, am Ende die Gummibärchen kauen, solltest du bestimmt nicht trauen.